Oh, wie der und tschüss widder dazu, Timberborn. Ja, letzte Folge bissel do verkackt, weil mer nimmer gschaut haben wegen dem Pfädel do hinten. Ich weiß aber jetzt aa grad gar net, wie mer das angestellt haben. Das is für mich immer noch e bissel e Rätsel, dass das überhaupt so is. Und Punkt 2. Ich hätt schon mal mindestens auf halbe aufgestellt. Ja, dann lauft's nämlich do aa widder langsam um. Und wie mer sieht, ich lass jetzt schon die ganze Zeit laufen und laufen und laufen. Ah, ich weiß warum, weil ich das net abgeschalten hab. Ah, ich bin so blöd. Do lauft's natürlich die ganze Zeit oba, oba, oba. Und ich so, ah ja, scheiß drauf. Ja, Stefan selber schuld, gell? Genau. Einzig Positive, Kartoffeln und so brauchen bloß 6 Tag und net so wie Bäume 30. Und die warten halt, denen is das halt dann wurscht, ne? Ah, ich bin so blöd einfach. Das is unglaublich. Ei, ei, wie kann das do eigentlich schon widder so lar sein? 0,07. 0,08. Is das jetzt mehr oder weniger? Ja, die leben halt do da vorne. Ja, ja, ich versuch's doch. Braucht mer einen viel einen größeren Wasserspeicher und das hab ich ja letztes Mal schon gesagt. Das is einfach so belastend. Aber ich kann jetzt ja net so aus dem Nichts Wasserspeicher außerzaubern. Ich müsst mer jetzt so einen großen Wasserspeicher haben, dass mer sagen kann, so, ja, ich lass einfach mal die ganze Zeit weiterlaufen, weil's scheißegal is. Genau so einen großen Wasserspeicher braucht mer. Und ich seh schon, wie's kommen wird, dass mir da irgendwo ein Riesending einersprengen. Und dann wird halt mit Etagen oder so gearbeitet und mit denen komischen Pumpen da, dass du von da nach da pumpst, maximal, vor allem, da darf's maximal 2 tief sein und die kann ich ja bis zu 50 gefühlt runterlassen. Ah, nein, das steht da gar net, gell? Ah, halt, die da war das. Viere. Die da wollt ich eigentlich sagen. Genau. Da wären mer jetzt schon widder bei unterhalb oder so. Ich hätt einfach da auffahrt lassen müssen, dass sich das da mitreguliert. Aber das können mer jetzt net ändern. Jetzt müssen mer's dabei so stehen lassen. Die halten es aus. Oder vielleicht aa net. Sie is gestorben, what the hell, Alter. 5 Tag haben mer noch net mal annähernd drin. So. Die geht dann instant wieder Ding und dann, wenn sie wieder kein Wasser hat, geht's dann wieder aufs Maximum. Is ja net so, als dass das dann auf einmal weniger werden. Sau unpraktisch einfach. Am Tag. Ei, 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 ei. Also Dürren han schon echt gar net schön inzwischen bei uns. Wenigstens haben mer wieder e bissel Holz. Das war's aber dann aa schon. Ich glaab, der hat einfach abgehackt. Do hab ich noch ene abgemacht, dann is die halt einfach aa. Is halt einfach aa süß gestorben, oder? Ja, ja. Is einfach das Standardding, wenn a Baumstumpf dort is, seh ich. Also, ich hab jetzt 4 Tag. Un ich frag mich grad, wie ich das mit dem bissel Wasser do schaffe soll. Ich glaab, die einfachste Lösung, glaab ich, dass ich mol sag, mir mache mol do emol. Puh, das is aa schun widder blöd, ne? Mir mache mol das do is die nächsthöhere, do net. Mir müsse mol do die Schleusen ersetze. Diese aa. Jetzt setze mer do nur en Block drauf, do noch Blöcke drauf. Mache mer bis do omme zu. Un dann mache mer do uff Vierer zu. Des noch en her, bis do omme zu. Do zu. Oder halt do ran. Do omme. Un entweder do ganz uff oder halt dann, kee Ahnung, mir müsse so oder so, so omme oder do so. Un grad is normal immer kürzer. Einziges Problem is, mir brauche Holz dafür. Des war halt so der Manko, tät ich jetzt mol sage. Aber was möchtst du mache? Ich weiß schun widder gar nimmer, wo des is. Bei Wege war des, gell? Do, ja. Ja, jetzt einfach so, macht ma des jetzt einfach mol so. Weil sonst werre ma dann nimmer froh, wenn ma die ganz Zeit dann nur am Wurschteln san. Könnt ma do schun mol Deich anzeichnen? So. Dann kannst du dir schun mol vorstellen, wie viel Wasser des noch mehrer wird. Ich muss jetzt bloß schauen. Des is die Ebene. Okay. Des is die Ebene, die Ebene. Die Ebene. Genau. Passt. Dann muss ich jetzt do schun mol leider sage, jo, des müsse ma leider nochmol weg do. Un do aa. Weil sonst komm ich net hie, wo ich hie möcht. Ich muss do natürlich en Weg herbauen. Do dann aa noch. Dann brauch ich in dem Distrikt auf alle Fälle noch e Holzlager. Einen Weg. Un do her. Okay. Konstriktor. Bäm. Dann brauchen mer da noch en Weg um. Da her. Geht, gell? Genau. So, dann sag ich nämlich mal, oh, da dürfen mer jetzt erstmal da hitransportieren lassen. Aber das Problem is, wir brauchen natürlich da Verteilabgabestelle. Die braucht mer. Wenn mer die net haben, dann geht eh schon mal die Hälfte gar net. So, dann braucht mer da Rute. Holzscheite. Okay. Perfekt. So. Den lassen mer jetzt einfach mal. Ja, dann bauen mer da oben mal unser Ding hin. Dann wird danach noch irgendwie mal gemacht. So, jetzt mal die 180 wieder voll machen. Oder die 300, je nachdem, wie viel es halt jetzt wird mit dem Holz. Da kommen mer durch. Da läuft das Wasser runter. Perfekt. Langsam aber sicher wird's ja. Langsam aber sicher. Ja, ich sag jetzt mal so, das wird jetzt erstmal da unser Provisorium, weil es funktioniert einfach anders net. Mer merkt jetzt, wir brauchen viel und wir haben einfach net so viel. Und natürlich müssen mer auch schauen, dass mer wieder mehr Wasser haben. Da müssen mer unsere Schleusen austauschen. Ich weiß net, vielleicht war's ja damals intelligenter gewesen, diesen Wasserlauf daher zu bauen. Weil dann hätt mer mittig machen können. Aber wir haben ja, glaub ich, damals net so viel Holz gehabt. Und deswegen haben mer das ja gemacht gehabt, irgendwie. Deswegen, glaub ich, passt das schon so, wie's war. Aber wir müssen halt auch die ganze Zeit schauen, dass die Holz haben, dass die Holz haben, dass die Holz haben. Eigentlich cool, wenn du so eine Kohlerei machen kannst da. Eigentlich schon ganz witzig. Einmal da bitte. Ressourcen. Abreißen. Dann is der mal da. Ja. Genau, genau. Das geht sogar noch. Das geht sogar noch weiter. Okay. Ist ja markiert, okay. Okay. Let's go. Jetzt is wieder gar kein Wasser mehr da. So, jetzt haben wir nämlich auf der normalen Höhe und schon hat der kein Wasser mehr. Da is nämlich der Kass vorbei da hinten. Dann gibt's ja kein, oh, ich wachs jetzt da mal noch schnell. Pfiffkass, Alter. Jetzt muss ich 2 Tage ohne Wasser da auskommen. Das hab ich sonst auch net gehabt. Und die erst recht, oh nein, wir haben kein Wasser, wir haben kein Wasser, wir haben kein Wasser. Ja, is mir schon klar, dann kriegt's halt Wasser. Ja, jetzt auch net so viel, hey. Net so viel jammern, über 500 Biber haben wir jetzt halt. Crazy. Ich sag immer, das macht mir immer so Bock. Aber ganz ehrlich, wir haben jetzt dann gleich kein Wasser mehr. Ich weiß net, wo ich noch das Wasser her soll. Keine Ahnung. Weiß einfach net. Ich weiß es einfach net. Zwo Dag hammer jetzt noch. Also, ja. Jetzt mal. Oh mein. Ja, was soll ich noch mache? Ich muss die ganze Zeit do ablasse. Hä? Aber eher wahrscheinlich so hoch, gell? Ja. Okay. Dann darf ma echt net vergesse, dass ma Pumpen dann wieder anschalten. Weil sonst schaut's wirklich schlecht aus dann. Alter. Ja, das is sowieso Schicht im Schacht jetzt. Is leider wirklich so, oder? Dann einfach zwo Scheidel und dann wahrscheinlich 300 oder so. 100. 100, ja. Ganz klar, die, wo halt Holz brauchen, die haben's halt aa. Das is halt das Riesenproblem grad. Wie kann ma's net ändern? Die kann ich, glaub ich, sogar außer da. Brauch ich eigentlich gar nimmer. Die hab ich bloß noch drin gehabt, wo ich da noch gebaut hab. Ja, die Baum, die sterben halt in 6 Tagen. Was soll ich machen? Einen Tag müssen wir jetzt noch durchhalten. Zwei. Eins. Okay, dann schauen wir nochmal. Dann schauen wir nochmal und sehen wir's schon, würd ich mal sagen. Ich hoffe auch, dass wir viel Holz schnell zusammenkriegen, weil so geht das nicht weiter. Dass man sagt, dass da jetzt halt auch 100 drin haben. Is halt schon irgendwie blöd dann, ne? Hätte ich vielleicht sogar noch Essen, Trinken aufbringen. Wasser können wir da speichern. Dann geben wir einer noch. Was haben wir denn da überhaupt? Sollen wir einfach mal Karotten geben erstmal. Ich mein, man hat nicht immer von alles so viel, weil man braucht's ja nicht die ganze Zeit dort. Und man braucht's halt allgemein. Ich sag mal, wenn da zu is, dann is schon mal der Faktor, das lauft einfach aus der Karten schon mal weg. Und das haben wir weiter unten einmal das Problem gehabt. Aber da fällt mir grad ein, man kann ja einfach ein Ding machen, ein Wassertank mehr oder weniger, ja, wo vier tief is, oder höher, na, tiefer is. Weil du kannst da, oder zwo deefer oder so, man kann ja dann mit Stufen ja nach oben wieder pumpen. Das is aa so was, wo ich mir denkt hab, mit der Ding, mit dem Wasserrad und so, kannst du ja nicht unendlich Strom mache, wenn Wasser wahrscheinlich nicht versiegen dät oder so. Und sagst, es war wasserfester Stoff da dort. Okay, jetzt haben wir das wieder erreicht. Dann brauchen wir da wieder en Einser. Dann haben wir wieder auf halb, aber. Und dann sehen wir jetzt gleich da, wie stark das da durchdruckt. Das hat mich vorher schon interessiert. Okay, dann müssen wir mal ein bisschen Ressourcen entfernen. Genau. So, da. Jetzt muss ja da langsam das Wasser wieder mal kommen. Jetzt wird's dann schon kritisch. Ich hab schon geschaut, dass beim Essen wenigstens alles da is. Da, Holz is halt schon wirklich kritisch. Weil wenn Holz nicht nachwächst, dann schaut's schlecht aus. Und jetzt wird's dann wieder so, dass alles auf einmal kommt. So, das füllt jetzt erstmal. Wenn's dann mal bei 0 angekommen is, so wie jetzt halt, dann fangt's an, sich da auszubreiten. Und wenn's sich da komplett viererbreitet hat, dann lauft's da vierer, genau. Das is nämlich der erste Spot, wo's ablaufen kann, mehr oder weniger. Und das is natürlich einfacher für Wasser, sich in Breite da zum Ausbilden, aber wenn's jetzt überall an die Wänd trifft, dann merkt's auf einmal so, hä? Ich komm nirgends mehr hin. Und da is offen und da kann's noch hin. Also tut's sich da dann weiter normal. Ganz egal, wie viel Ecken, Kanten und sonst was dann da is. Es is dann wurscht. Okay. Aha. Da kommt jetzt nochmal das Wasser. Schaut so aus, ne? So. Wieder, ich schon wieder auf. Ja. Das. Noch nicht, okay. Das haben wir, das haben wir, das haben wir, das haben wir. Okay. Da hast du, glaub ich, noch gar nicht angefangen, dass es runnerlauft, ne? Genau. Da können wir wieder auf 0 runner. Da auf 0,5 erstmal. Ganz schön, dass da schon ablauft. Ich sag mal so, müssen wir da auf 1,5, aber sonst funktioniert das ja überhaupt nicht. Schon mal das nächste. So. Jetzt kann das auch wieder alles anfangen zum Laufen. Klar, hab ich ein bisschen verkackt mit dem Holz und so. Aber ich seh grad, sie haben nicht verdorrt, ne? Das ist schon mal ein gutes Zeichen. Weil dann kann man's noch easy retten. So. Müssen wir da mal wieder alle anschalten. Die haben jetzt alle gar nicht gewusst, dass wir den Freier da anstellen sollen, hey. Ja, hammer doch schon ganz schön Sticker kemmen. Holz dauert so lang. Muss mal schauen, ob sich irgendwas geändert hat, oder? Das is unser Gebäckding und Brotding. Ich würd sagen, heut is wieder so ein richtiger entspannter Tag. Macht heut schon wieder irgendwie Bock zum Aufnehmen, oder? Is ja wieder schwierig einzuschätzen da, weil du wieder so viel brauchst und eigentlich nichts da hast. Okay. Ja. Aber die Frage is, die schaffen es halt bestimmt nicht in der Aufnahme. Seh ich jetzt erst, dass da eigentlich was is, was man so gar nicht sieht. Oder so ganz komisch innere Ding. Innere Wahrnehmung oder so. Dass man da Sachen sieht, die gar nicht existent han. Okay. Okay, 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 okay. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, wir sehen uns dann morgen bei der nächsten Folge. Also, habedere.